Der Winter im Nationalpark Neusiedler See-Seewinkel kündigt sich jährlich mit dem Eintreffen tausender Gänse aus dem Norden an, welche hier den Winter verbringen. Als traditioneller Schlafplatz hat sich dabei die Lange Lacke etabliert. Tag für Tag fliegen die Gänse bei Sonnenaufgang ihre Nahrungsgründe an. In der Regel Ackerflächen in der näheren Umgebung. Am Abend kehren sie in den schönsten Flugformationen wieder zu ihren Schlafplätzen zurück. Dieses Verhalten bezeichnen wir als Gänsestrich. Die typische V-Formation von fliegenden Gänsen bringt eine Energieersparnis für jedes einzelne Tier. Durch den vorausfliegenden Vogel kommt es zu einer Verringerung des Luftwiderstandes und durch den Flügelschlag zu einem Wirbel, der einen Auftrieb erzeugt. Die Spitze der Formation wird dabei regelmäßig gewechselt, sodass sich die Anstrengung auf den gesamten Schwarm verteilt. Die häufigste Art im Winter ist die Blässgans. Diese Art brütet hoch im Norden und ist arktisches Klima gewöhnt. Man kann die Blässgans anhand einiger Merkmale sehr gut von der heimischen Graugans unterscheiden. Das beste Merkmal ist dabei sicher die namensgebende weiße Blässe an der Schnabelbasis und Stirn. Auf der Brust hat die Blässgans meist breite schwarze Flecken, welche im Flug sehr gut zu sehen sind. Verwechslungsgefahr zu anderen Arten besteht lediglich bei diesjährigen Vögeln, die ihren ersten Winter im Seewinkel verbringen, da die genannten Merkmale bei einigen Individuen noch nicht stark ausgeprägt sind. Neben Bläss und Graugans finden sich auch jährlich wenige hundert Saatgänse im Seewinkel ein. Weitaus seltener sind Rothals und Zwerggans. Jedes Jahr kommen zahlreiche Vogelbeobachter und Beobachterinnen in den Seewinkel, um diese Seltenheiten unter den tausenden Gänsen zu entdecken. Ein Unterfangen, das gar nicht so einfach ist. Beobachten kann man den Gänsestrich von Oktober bis in den Februar hinein. Entweder in den frühen Morgenstunden oder kurz vor Sonnenuntergang. Abendlicher Gänsestrich an der Langen Lacke ist ein Erlebnis, das lange in Erinnerung bleibt.